Servus, grüß eich un habe die Ehre. Ich bin die Feldwalzen und begrüße euch zu einem neuen Division 2 Video. Heit geht's um eine mysteriöse Figur in Division 2, und zwar um den Snitch. Ich erklär euch, wer er ist, was er macht und vor allem, wo find ich den Sakra, ja. Schnallt euch an, setzt euch nieder, ich verrat euch dann alle Spawnpunkte und einen, der wo zu 98 Prozent zum Antreffen ist. So, wer ist der Snitch? Der Snitch ist eigentlich ein Spitzel zu Deutsch. Der heißt eigentlich Jared Nash. Und den muss man finden, damit man Zugang zum Casey Mendoza kriegt. Das ist ein Schwarzmarkthändler, der hat ein paar gute Sachen oft einmal drin. Und zum Danny Weaver, der hat Exo-Kisten, da kann man praktisch Exo-Waffen oder Anzüg-Set-Teile kriegen und ein paar so, ja, andere Kisten, da wo benannte Teile drin sind oder Materialien oder so Sachen. Und die kann man mit den Textilien, der Textilienwährung kaufen, ja. Die Textilienwährung kriegt man, indem dass man seine Kisten von der Bekleidung aufmacht und das, was man doppelt hat, verkauft oder generell alles verkauft, wenn man's eh nicht braucht, ja. Das zeig ich euch dann, wie das funktioniert. So, wenn ihr den Snitch oder Jared gefunden habt, ja, dann sprecht's den an, der zeigt euch dann einen Standpunkt von Casey Mendoza und dann sieht man auch die Öffnungszeiten von demjenigen oder von Danny Weaver. Ja, die zwei kommen immer gleich. Es erscheint dann so ein kleiner Einkaufswagen auf der Map und da kann man dann hierumpeln und sauber einkaufen. Da habt's aber so ungefähr 24 Stunden Zeit, dann macht der wieder zu. Also ist nicht unendlich offen und er hat auch tatsächlich nicht immer offen. Und wie man im Video sieht, ich bin hingerennt, da hat er überhaupt nichts im Angebot gehabt. Also, weiß ich nicht, Bug oder was, keine Ahnung. Auf alle Fälle, es ist immer ratsam, da ein bisschen vorbeizuschauen, weil da gibt's auch die Hunter-Jäger-Killer-Weste, also Jäger-Killer-Weste, die wo man kriegt, wenn man das erste Mal alle Hunter in DC oder New York, in New York erledigt hat. So, die größte Frage ist dann, wo find ich den Sakra? Wo zum Teufel ist der Snitch? Tatsächlich gibt's vom Snitch 42 Spawnpunkte in DC. Die zeig ich euch natürlich nicht alle, ich zeig euch einen, der wo bei mir zu 98 Prozent dort steht, oder sag ich mal, zwei kann ich euch zeigen, wo er zu 98 Prozent dort steht, wenn man alles richtig eingestellt hat. Ich hab nämlich sogar festgestellt, wenn die Map anders steht, zum Beispiel, ich spiel in der Gruppe, möcht zu dem hin, ist er nicht da. Hab ich einen anderen Schwierigkeitsgrad eingestellt, ist er auch nicht da. Aber wenn ich dann das Richtige eingestellt hab, ist er zu 98 Prozent immer an der gleichen Stelle und ich hab kein Umeinander-Gfretteratz, wo er dann heit wieder umeinander steht. Ja. Wenn jetzt einer farmt und sowieso durch die Welt rennt, ist eigentlich nicht selten, dass man ihm sowieso über den Weg rennt, weil es sind echt ein Haufen Spawnpunkte und die meisten kennen nur drei oder vier. Ich zeig euch, wo alle sind auf der Map. Da kann sich einer oder anderen den aussuchen, wo er am liebsten spielt. Und den einen zeig ich euch ganz genau, wo er bei mir immer da steht. Absolut mein Punkt ist die Dark Zone Süd. Nebeneingang auf der linken Seite, wie man sieht, hinspringen, vor die Tür auslaufen und dann, ja, Snitch finden. Die Map sollte auf heroisch mit drei Detektiven eingestellt sein, dann funktioniert das bei mir zu 98 Prozent. Ist irgendwas anders eingestellt oder ist da vorn, wo man sieht, eine Aktivität, dann steht er nicht dort. Also das funktioniert nur, wenn keine Aktivität in der Nähe ist und wenn es allein hinlauft. In der Gruppe hat's auch noch nie funktioniert, da steht er dann immer woanders. Aber für alle, die wo nicht lang umeinander suchen, einfach hierumpeln, fragen, passt. Der Rest von dem Video ist eigentlich eh selbsterklärend. Ich hupf ein wenig umeinander, schaut's mir zu, zeig euch alles, wo ich vorhin alles erwähnt hab. Der Weg zu den ganzen Händlern. Dann gibt's noch ein wenig einen Soundtrack aufs Auge und ich wünsch euch viel Spaß. Versteck. Zwei Plätze, die Suche ist schwer. Doch wer dich findet, der will immer mehr. Vom Capitol Hill bis zum einsamen Park, im Flackern der Lichter, da wirst du oft stark. In Kellern verborgen, an Brücken versteckt. Was ich noch schnell sagen muss, was tatsächlich neu ist, es ist angegeben, wie viele Behälter das dort sind. Ich hab schon mal drei Exo-Behälter auch gekriegt und jetzt steht der Bestand mit dabei. Also ich weiß nicht, ob das ab und zu anders ist, aber wie gesagt, ich hab schon mal drei erwischt. Die Exo-Behälter, wenn ma ka Geld net hat, aufmache, zlegen und dann, ja, eikaufe. Keiner kennt den Plan, doch die Karte zeigt Wege. Du musst nur voran. Vom Süden zum Norden, die Jagd hält dich wach. Snitch bleibt ein Rätsel, doch du bist im Takt. Snitch, Snitch, wo bist du versteckt? Hinter Ruinen, in dunklem Versteck. Zwei Fahrzeugplätze, die Suche ist schwer. Doch wer dich findet, der will immer mehr. Agent, halte die Augen offen und klar. Snitch ist nie fern, er ist immer da. Mit Geduld und Verstand führst du die Regie, denn wer ihn entdeckt, hat die beste Strategie. So, jetzt wisst's, wo ihr Snitch finden kennt's, wo's eikaufe kennt's. Schnappt euch die besten Sachen, haut's den Rikers und den Hares a paar aufs Sackel. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir ein Abo oder ein Like da und schaut mal bei mir auf Twitch vorbei. Vielen Dank fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. Snitch, Snitch, wo bist du versteckt? Hinter Ruinen, in dunklem Versteck. Zwei Fahrzeugplätze, die Suche ist schwer. Doch wer dich findet, der will immer mehr. Doch wer dich findet, der will